Das ist die Frieda. Sie ist zum Verkauf und Richtig. Frieda ist ein bisschen älter. Frieda ist schon ein bisschen älter. Frieda stammt aus dem Jahr 1988. Grüß dich, Sven. Hallo. Grüß dich, Tobias. Ja, grüß dich. Schön, dass du da bist. Es regnet. Ja, es ist heute ein bisschen wie gestern Abend auch durchwachsen. Aber ich finde es gar nicht so schlimm. Kann auch mal ein bisschen regnen. Wir haben eben viel zu wenig Wasser in Deutschland. Ja, ich muss noch ein bisschen aufpassen mit meiner Kamera. Wir werden es hinkriegen. Frieda ist quasi komplett general überholt worden. Ja. Sie ist von Grund auf renoviert worden, kann man das sagen? Sie ist von Grund auf renoviert worden. Sie war ein Schweizer Feuerwehrfahrzeug mit 4 Türen. Also ein Mannschaftsfeuerwehrfahrzeug. Wir haben das eingekürzt auf das Maß eines Fernverkehrshauses. Ne? Das ist immer relativ bewährt. Hinten im Fernverkehrshaus, ich würde mal sagen, es regnet ja. Fangen wir mal damit an, dass wir uns einfach mal reinsetzen. Ich mache dir vielleicht mal auf, oder? Gerne, Das ist sehr gerne. Sehr nett. Wir haben es ausgekleidet, wunderschön mit neuen Bezugsstoffen. Frieda, ne? Mit Einstiegskette, wie immer bei Vorbild 24. Frieda hier mit Recaro C6000 im Sitz. Die waren neu, oder? Die waren nagelneu, ja. Die waren nagelneu mit Lordose, mit Sitzheizung, mit Verstellungen, sehr komfortabler Sitz. Ich habe den auch in meinem MAN drin. Frieda mit Klimaanlage aus dem Baubereich. Ich komme mal rüber auf die andere Seite. Ja, ich gehe mal hoch. Dass wir mal reingehen. So, Frieda mit Platz und Raum nach hinten, wie du siehst. Wie viele Leute können sitzen? Ja, also momentan ist sie so auf 2 Personen gemünzt und wir haben hier eine kleine Garderobe, wie du siehst, einen Garderobenschrank und hier eine Engelkühlbox mit 45 Litern. Entweder fürs kalte Bier, für den Fahrer nach getaner Arbeit oder auch zum Kühlen und Frosten, weil der Kühlschrank hier nur knappe 100 Liter hat und damit haben wir den Vorteil, dass wir hier das Gefrierfach ausgelagert haben. Ne? Man könnte das aber auch rausnehmen und Sitz reinmachen. Feuerwehrautos sind alle Allrad, immer? Nein, nicht immer, aber das ist hier ein Schweizer Feuerwehrfahrzeug erstmal mit einem Automatikgetriebe, ist ganz wichtig zu sagen. Hier ist ein Ellison-Automat verbaut mit einem Ölretarder. Das hier ist die Retarderbremse stufenlos, also damit kann man verschleißfrei bremsen und was auch ganz interessant ist, das haben nicht alle gehabt oder nur wenige, eine Motorbremse, eine konservative Drosselklappenbremse hier unten ist auch noch mit verbaut. Das heißt, wir brauchen das Bremspedal eigentlich nur noch am Ende zum Stehenbleiben. Ne? Das ist in der Schweiz, glaube ich, ganz wichtig, mehrere Bremsen. Da geht es ja um Pässe und so weiter. Die Breite von Frieda? 2,50 Meter Außenbreite. 2,50. Also der Koffer ist 2,40 Meter breit, aber die Außenbreite an den Rädern und an den Kotflügeln ist 2,50 Meter. Ne? Das ist die Klimaanlage, von der du erzählt hast? Das ist die Klimaanlage. Wir verbauen hier eine 3 kW Dachklimaanlage aus dem Baumaschinenbereich. Also die ist so erschütterungsfest. Die kann man tatsächlich auch, wenn sie auf dem Bagger ist, für solche Fahrzeuge verwenden. Funktioniert die gut? Also ich bin persönlich kein Fan von diesen Anlagen, aber ich bin gestern mit dem Auto 300 Kilometer hier runtergefahren. Wir haben die momentan, die Lichtmaschine verstärkt. Die 3 kW bringt sie auch und es ist tatsächlich so, bei den teilweise über 30 Grad hatte ich hier vielleicht 22, 23 Grad drin, funktioniert relativ gut. Ne? Also ich würde mal sagen, man kann 8, 9 Grad Pi mal Daumen runterkühlen zur Außentemperatur. Ne? Das ist so, dass du normale Klimaanlagen nicht verwenden kannst, weil die kaputt gehen im harten Einsatz. Also wenn man wirklich Gelände fährt, so eine Standardklimaanlage, die wird so durchgerüttelt, die könnte schneller kaputt gehen. Ja, man muss sich das so einfach vorstellen, wie man keinen Haushaltskühlschrank in ein Offroad-Mobil bauen sollte. Ne? Also hier ist der Unterschied, dass die einfache Wohnmobilklimaanlage ein starres Leitungssystem hat, mit Aluminiumrohren zum Beispiel. Und diese Baumaschinenklimaanlagen haben halt Flexleitungen, also das heißt eher wie ein Hydraulikschlauch. Ne? Und dadurch sind die bewegungsfähig. Also die ist dafür gemacht. Wir haben davon ungefähr 10 Stück verbaut. Ich habe die teilweise ein bisschen verflucht, weil bei den kleineren Fahrzeugen haben wir damit das Problem, dass wir die elektrische Leistung gar nicht herbringen. Die brauchen ja auch fast 3 kW elektrische Leistung. Und wir haben das aber so gelöst, wenn die ein ordentliches Batteriesystem im Aufbau haben, haben wir die über den Aufbau verknüpft. Und dann lief das. Ne? Ja, hier war ein besonderer Wunsch des Kunden. Das ist so ein Teufel DAP-Radio, ne? Also so ein mit Bluetooth-Schnittstelle für die Musik. Also das kannst du auch rausnehmen, wenn du dann irgendwo beim Grillen und beim Kochen hinten dich ein bisschen bespaßen willst. Dann ist ein ordentliches Truck Garmin drin, hier verbaut, das bleibt auch alles drin. Genauso wie eine Kamera von Sven. Sven ist also ein Profi-Equipment-Hersteller. Hast du Schlüssel dabei? Ich habe den Schlüssel dabei. Ja. Mach mal an.
das wollen wir sehen. Frieda kostet zumindest mal am, was haben wir heute, 29. Juli wie viel? Also wir haben die ausgepreist momentan mit 330, das ist die Vorstellung vom Eigentümer, da kann man mit Sicherheit vielleicht noch etwas drüber reden. Wenn wir sie neu bauen würden, wird sie deutlich um die 410 kosten, ne? In der ähnlichen Ausführung. Voraussetzungen, wir kriegen halt so ein Basisfahrzeug. Ne? Also 330.000 deutsche Euro. Genau. Ist die Steuer ausweisbar? Die Steuer ist leider nicht ausweisbar, weil das Fahrzeug ja schon in privater Hand war und auf privat zugelassen. Es hat ein riesen Lenkrad, das bedeutet keine Servolenkung. Ich muss also richtige Arme. Es hat eine Servolenkung, also wir haben aber hier die Möglichkeit auch eine Nummer kleiner zu verbauen. Er wollte das so, weil es so ein bisschen Buslenkrad und dem Flair des etwas klassischeren Fahrzeugen entgegenkommt, weil das Auto auch noch eine historische Zulassung in Deutschland hat. Also wir haben hier ein H-Kennzeichen, ne? Guck mal hier, da ist hinten hinter der 88 ein H. Ne? Also tatsächlich ist der noch auf historisch typisiert. Ja, die Vorteile brauchen wir hier nicht zu erörtern. Hier siehst du genau, was abgeht. Ne? Also 3,75 Meter hoch, 11,9 Tonnen schwer, 7,50 Meter lang und 2,55 hat er jetzt in der Breite gemacht, weil es wahrscheinlich eine Voreinstellung war. Ne? Die ist echt gut, die Kamera. Ja, das ist halt noch ein klassisches System mit einer Kabelanbindung. Das ist von Sven und Sven ist ein wirklicher Profi-Anbinder. Ich mach mal an, mal gucken, ob dich der Sound überzeugt. Ist sehr leise hier drin. Ja. Sehr leise. Das ist erstaunlich, wir haben das ganze Fahrzeug gedämmt und was natürlich cool ist, der 14,6 Liter 8-Zylinder, der hier verbaut ist, der läuft halt sehr geschmeidig. Ne? Der ist im Vergleich zu den Wie viel Liter? 14,6, Entschuldigung, hat er ganz 8 Zylinder. V8, 14,6 Liter Hubraum, 280 PS. Ist der unkaputtbar quasi? Ja, also das ist einer der Motoren, den fährst du wahrscheinlich 2 Millionen. Ne? Also der hat in Deutschland schon 1 Million im Baustellenverkehr gehabt und danach sind die türkischen und griechischen Landsleute damit nochmal 1 Million gefahren und dann haben sie mal langsam irgendwo angefangen, was zu reparieren. Das ist wirklich klasse. Und der hat jetzt wie viel drauf? Exakt 45.248 Kilometer. Ist das gefaked oder ist das wegen der Feuerwehr? Ja, der hat als Feuerwehrauto ein bisschen über 20 gehabt in den ersten 30 Jahren seines Lebens. Ne? Er ist Baujahr 88, hat eine Servolenkung, hat schon, wie du hier siehst, ABS. Ne? Mhm. Also das heißt, die wichtigen sicherheitsrelevanten Themen sind schon erledigt. Sperren hat er hat erstmal eine Untersetzung. Er hat eine Mitteldifferential und eine Hecksperre. Das ist so der Standard bei diesen Fahrzeugen. Keine Frontsperre. Halte ich aber für einen LKW auch nicht so dringend für erforderlich. Ne? Also er ist vom... Wenn man fahren kann, kommst du überall hin? Ja, also also was Schönes, hier ist noch ein klassisches Wandlerautomatikgetriebe von Allison drin und du bist ja auch schon viele neue Fahrzeuge gefahren, die haben alle Schaltautomaten drauf und kein Wandler mehr. Und das Problem ist an den Schaltautomaten, dass die halt auch mit einem Roboter die Kupplung bedienen. Und hier ist ein Wandler drin. Das heißt, das Fahrzeug hat immer Kraftschluss, auch im Gelände. Und das lässt sich sehr angenehm. Also jeder, der bei uns auf den Hof kommt und in ein nagelneues Fahrgestell einsteigt und dann im Nachgang mal so einen älteren fährt, ist extrem positiv überrascht, wie gut das fährt. Ne? Weil der schaltet relativ modern, der ist in der Beschleunigung. Also wir sind gestern mit dem Axon neben uns, der die gleiche PS und Gewichtsklasse hat, der hat eben im Abzug, wenn du so an der Ampel stehst oder auf der Autobahn fährst, überhaupt keine Chance gegen das Fahrzeug. Ne? Hängt auch damit zusammen, dass natürlich der hohe Hubraum extrem viel Drehmoment mitbringt. Ne? Also das heißt, aus dem Stand ist der sehr stark. Nochmal, da ist die Kabine dabei, da ist das renovierte Auto dabei, da ist eine Garantie, wenn ich den kaufe von einem Jahr, der läuft über dich oder ist das als Vermittlung? Über Kunden, aber da könnte man sich drüber unterhalten, weil das ist noch nicht durchgestaltet. Also ich denke, das Auto wird nicht alt, weil es sehr aufwendig bei uns gemacht ist. Das sind ja alles nachträglich reingekommene, das ist dieses MBE-Text. Ne? Es ist so leise, ihr müsst es fahren, weil ich kenne das nur, dieses Auto als sehr laut und drinnen hörst du gar nichts. Gar nichts. So, du hast einen Durchstieg mit drin. Genau, der Durchstieg ist zu, der ist auch zuschiebbar, wie man sieht, ne, und verschließbar. Das heißt, in der Kabine, die Kabine kannst du abschließen. Darf ich das Auto umbenennen, wenn meine Ex-Frau zum Beispiel Frieda heißt und ich will aber nicht, dass Frieda... Gerne, ja, also das kann man alles machen. Ja. Man kann es umbenennen. Die Frieda hat aber so einen Charme, das ist so ein bisschen eine Verniedlichung. Und die Idee war auch diese Picasso-Friedenstaube da ein bisschen mit als Botschafter mit reinzunehmen, um einfach so einen positiven Eindruck zu vermitteln. Also
Meine Erkenntnis ist ja von den Reisen, dass diese älteren Fahrzeuge in einfach strukturierten Ländern immer noch mehr Charme versprühen. Und wenn der jetzt nicht stahlgrau ist, sondern so himmelblau und dann noch die silberne Friedenstraube drauf ist, dann ist das so nette Gimmicks, die das Reisen vielleicht auch angenehmer machen können. Tobias, komm, wir steigen mal aus. Ja, wir weil gucken sonst mal. quatschen wir uns alle am Fahrerhaus fest. Und Wollen wir nicht tun. nein, könnte man ja tun. Ist so ein kleiner Nippel an dem Griff. Da habe ich, geh mal raus. So, mal gucken, dass ich meinen Gimbal auch nicht zerstöre beim Rausspringen. Deswegen gehe ich jetzt mal so raus, wie ich reingekommen bin. So. Dann wollen wir einmal um die Frieda rumgucken. Können wir machen, ja. Ein bisschen erklären können, was Was ist oben drauf? So ein Gepäckträger? oben ist. Ein sehr rustikaler Dachgepäckträger drauf, der auch die Klimaanlage schützt und eine Kiste noch, wo man leichtere Sachen verstauen kann. Genauso sind von dem amerikanischen Hersteller sehr, sehr teure und aufwendige Great Whites LED-Scheinwerfer drauf auf dem Dach. Ja, Noch nie gesehen. Was ist denn das? ja, das ist im Endeffekt ein leuchtendes Etwas, was extrem robust ist. Ne? Da wiegt ein so ein Scheinwerfer 10 Kilo. Ne? Zeig Und mal hier da. haben wir noch was ganz... Ja, das ist der Nebelscheinwerferersatz. Da haben wir von der Firma Lumicoin Panikaußenleuchten zweckentfremdet, die extremst hell sind. Du siehst die, leucht mal darüber, siehst du, wie hell das ist? Das ist genau das gleiche Licht, wie wir hier verbaut haben. Aber das geht. Habt ihr probiert? Ja, das geht. Das geht. Also damit das Ganze von der Optik auch H-Kennzeichen würdig ist, oder? Genau, deswegen haben wir es ein bisschen schlank gehalten. Deswegen sind ja auch noch die originalen H4-Scheinwerfer drin. Das könnte man umbauen, wie man es hier gemacht hat, auch auf LED, aber damit gefährdet man ein bisschen die historische Zulassung. Ne? Das ist jetzt ein LED-Einsatz, den wir auch relativ leicht wieder umbauen können. Ne? Also das heißt Plug and Play. Der mich auf AF steht nochmal für. Allradfahrgestell. Echt? So einfach kann sein. Ja, genau. Ne? So, jetzt gehen wir drumherum. Da vorne hast du. Was habt ihr mit dem Auto zunächst mal gemacht, mit dem Fahrgestell, was Wir haben kam? das Fahrgestell komplett aufbereitet, renoviert. Wir haben ihm ein anderes Fahrwerk verpasst am Ende. Wir haben von der Firma Hutchison die Aluminiumfelge verbaut hier. Das ist im Endeffekt eine militärische Felge. Alles mit drin. Ist mit drin alles, ja. Ist alles mit drin. Wie lange war das auf der Straße, Frieda, mit dem Eigner? Ja, jetzt seit 2 Jahren. Seit 2 Jahren. Knapp So, 2 hat Jahre. ein bisschen Patina, muss man sagen, der Lack. Ja, aber ich sag Zierstreifen dazu. Weil Zierstreifen. Man könnte das auch alles neu machen, wäre gar nicht so aufwendig, weil das ist nicht, hier, wenn du mit dem Fingernagel drüber kannst, das ist nicht reingekratzt. Klarlack, oder? Es ist nur ein Strich. Also das heißt, wenn ich jetzt mit dem nassen Finger hier drüber reiben würde und ein bisschen beipolieren würde, wäre es auch weg. Ne? Aber ich habe es mal gezielt gelassen, weil nach dem ersten landesinneren Urlaub in Kroatien sieht er wieder genauso aus. Ne? Das ist GFK. Außenrum ist Alu, oder was hast du? Das ist ein Aluminiumwinkel außenrum, ja, bauen wir seit Jahren so, schwimmt, also eine schwimmende Verklebung und außen vierfach faserverstärkt und Echtglasfenster, die jetzt hier keine Kratzer haben, sondern die haben außen eine Wärmeschutzfolie noch, also eine Folierung drauf. Die würde ich jetzt abziehen und neu machen. Also einfach nochmal um den Dellwert. Oder einfach lassen und gucken. Ja, hier Also ist oftmals. was ganz Nettes, haben wir auch schon mal gehabt. G-System, Reifendruckregelanlage. Das heißt, du kannst drüben den Luftdruck einstellen und kannst dann mit diesen bewährten Schläuchen, die du einfach auf die Ventile klippst, kannst du dafür sorgen, dass dein Rad aufgepumpt wird. Achso, die haben so eine Schnellkupplung. Ja, also das ist jetzt die Schnellkupplung. So. Und schon geht entweder Luft rein oder raus. Ja, das kannst du drüben einstellen und einjustieren. Auch mit drin. Auch mit drin. Wir lassen Das wird nicht ausgebaut. Nein, wir bauen da gar nichts auf. So, ich zeig mal, ihr habt eine Kombiheizung mit eingebaut. Ja, da ist eine Truma D6E drin und es ist eine Klimaanlage auch drin. D6E, das heißt elektrisch und Diesel. Genau, elektrisch und Diesel. Na, konservatives System im Luftbereich, hat sich das absolut bewährt. Ja. Habe ich übrigens im Einsatz gehabt, macht wunderbar warmes Wasser, muss man sagen, so als Abfallprodukt. Hat einen Boiler mit drin, ist sehr Liter. zuverlässig. Ja, ich finde es sehr zuverlässig. Wir haben damit am wenigsten Probleme gehabt. Es gibt ja auch vom Pandor von Webasto leider die andere nicht mehr. Die ist nicht mehr auf dem Markt. Schade, oder? Ja, die haben Probleme mit ihrem Boiler gehabt. Ne? Der Boilerhersteller hat ja nicht mehr zu vernünftigen Preisen liefern können. Das war so dahinter. Was ist hier drin? Was kann man da reinmachen? Ja, da sind Stauboxen, ganz phänomenal. Ich habe mich selber gefreut darüber. Passt auch ein Schlüssel für alle Boxen. Das ist selten bei Stauboxen, weil es nämlich diese Standard-Bava-Stauboxen, da gibt es immer viele unterschiedliche Schlüssel. Aber hier nur einen. Ich müsste mal selber gucken. Aber wenn du mich so fragst, lass mich jetzt selber mal überraschen. Hier sind die Batterien drin. In dem Starter? Starterbatterien, ja. Sind diese NATO-Blöcke, ne? Mit allen Abgriffen, und da ist noch Reserveöl drin. Also das heißt, das ist so der Klassiker. ja, ne? Und keine Ahnung, hier sollte dann das Werkzeugfach sein vielleicht. Guck mal, so ähnlich ist es auch. Ne?
bisschen Standard-Equipment, ein bisschen Holzklötzer, ein bisschen Kettenzug, ein bisschen... Tobias, wir müssen ein bisschen Gas geben wegen dem Regen. Ja. Wir gehen gleich mal rein, da können wir noch ein bisschen mehr Zeit. Das hier ist so ein Fach, das ist relativ hoch, haben alle übrigens auf der Höhe. Staukasten, egal welches Weltreisemobil du hast. Jetzt sind wir aber witzigerweise im Trockenen. Guck mal, Tobias. Ja, sehr gut. Das können wir ja mal 2 Minuten noch stehen lassen. Hier müsste ich drüben noch mit aufmachen, da ist die Wasseranlage drin komplett verstaut. Hier ist die Wassereinbringung als Wasserpumpensystem und ein Wasserabgang noch. Und normalerweise auf der anderen Seite ist noch eine Außendusche. Und da steht der Feuerlöscher, ne? Ach so, weil es eine Feuerwehr war, oder? Das ist so der letzte Relikt, das ist ein CO2-Löscher, den wollte der Eigner, wenn es mal wirklich irgendwo in der Küche die Pfanne brennen sollte, dass man sie schnell aushusten Der macht nicht alles kaputt, oder? Genau, ne? Also man sollte ja was nicht nehmen, Pulver, ne? Ja. Pulver ist schlecht, Schaum geht schon ein bisschen. Und das CO2 ist, glaube ich, für Elektrosachen das Beste, was man tun kann. Ne? Ja. Wegpusten einfach. Ne? Gucken wir mal hier noch rein, da ist ein Keil und ein bisschen... Ja, der war anscheinend dabei. Also es ist ja schon leer geräumt vom Eigentümer und alles, was da drin ist, ist mit drin. Den habe ich nur mal, den müssen wir neu machen, den Deckel. Das ist so ein, nice to shit happens. Nee, shit happens nicht, da ist die Klappe muss ich umdrehen und die habe ich gestern noch weggeklebt. Aber guck, jetzt hält sie sogar. Okay. Der Wasserdeckel gehört andersrum aufgesetzt. So, wer auch Kein immer. Schlüssel dafür. Ist nicht schlimm. Nein, ist nicht schlimm, der Eigner hat den. Unterfahrschutz. Unterfahrschutz klappbar, also den kannst du in der Geländefahrstellung auch auf diese Position hochklappen, wie immer bei uns. Ferngas, Betankung, also wir haben einen integralen Gastank, keine Flaschen. Wenn du mal drunter guckst, da hängt der da unten irgendwo in der Regel, nämlich hier genau, da ist er, am festgestellten Teil des Aufbaus mit verbaut. Ersatzrad auf der Höhe mit einem Galgen. Also das heißt, den können wir von oben durch die Leiter einhängen mit dem Kettenzug und runterheben. Ja? Stark. Ja. Wir werden morgen mal noch mehr Autos zeigen. Das wird nämlich ziemlich spannend werden. Du hast hier in Friedrichshafen ein paar tolle Autos mitgebracht. Gerne, ja, Jedes Auto ist ähnlich, oft zum Verwechseln ähnlich, weil bestimmte Farben zum Beispiel gut laufen. Die Frieda-Farbe läuft gut, oder? Blau ist immer schön. Ja, Blau, die Frieda war das erste Blau. Damit haben wir angefangen. Und den Sandmann, den Sandmann hier, ne? Oder eine große Mütze auf der Kerl. Zweimal einfache Außenküche, ne? Nichts überwiegend Besonderes, zweimal 4,5. Funktioniert. Brenner, ne? Zum Ausleiten. Hier auch ganz toll. Hängt der an der Gasflasche, der Brenner? Ja, am Tank auch. Am Tank. Am Tank, ja. Also der Tank ist ja noch drin. Hier gibt es noch Elektrokabel, Außendusche und noch reichlich unbenutztes Zubehör für die Außenküche. Cool. Es regnet. Ja, ich muss ein bisschen wegen der Technik. Ich würde mal einfach vorhüpfen. Freischwebende Leiter, wie du siehst. Eine freischwebende Leiter. Ein Kotflügel des Fahrzeuges, der zum Podest ausziehbar ist. Anders Ja. ging es nämlich nicht. So, du gehst mal. Rein. Okay. Ich komme mal mit hoch. Freischwebende Leiter. Hier ist ein Podest, da stehe ich gerade drauf. Jetzt bin ich schon relativ hoch. So. Lass dich mal überraschen. Warte. Ich zeig mal erstmal Technik. Victron. Ja, Technik wie immer bei uns oder wie meistens. Victron, ne? Weil Victron halt so ein Dauerläufer ist. So, ich guck mal, ich bin ja so ein bisschen leider etwas wieder kräftiger geworden, weil ich zu viel Bier abends trinke. So ist der Gastank, Tankanzeiger, Grauwasserpumpe, Toilettenpumpe. Wir haben hier verbaut ein 3 kW Victron, Wechselrichter, eine Klimaanlage. Wir haben verbaut Lithiumbatterien, 24 Volt, 200 Ampere. Ja. Na, wir haben hier, Das ist ein schönes Auto. Gefällt mir. sag ich doch, ne? Hier oben, was sind für Fenster drin? Es sind Echtglasfenster aus dem Outbound-Sortiment drin mit 2 großzügigen Dachluken, eine hinten im Bett. Was haben wir für ein Bett verbaut? Wie findest du, bist du so der Längsbetten-Fan eher oder der Querbetten? Also es ist mehr so die Altherren-Variante, ne? Das Frauchen liegt rechts. Der Mann, der ab und zu mal noch sein Bier wegbringen muss oder seine Limonade, der liegt in der Mitte raus. Ja, aber es ist, ich sag mal, das Fernreisemobil, muss sagen, du hast hier eine Bettbreite, schätze ich 1,80 Meter ungefähr. Der Preis ist 1,55. 1,55. Aber dafür mach doch mal die Tür, kriegst du das hinten neben dir oder soll ich dir behilflich sein? Die hier? Ja, auf. Dafür ist, finde ich, ein sehr großzügiges Längsbad daneben verbaut. Mit einer Toilette, die thront und einer Dusche davor. Und es gibt für die Dusche noch so Magnetvorhänge, wenn das einen stören sollte. Das geht aber so auch laut der Eigentümer sehr, sehr gut. So, also das ist ein Grundriss, habe ich noch nie gesehen. Also ich habe noch nie, gut. Also es wäre direkt mein Grundriss. Viele werden jetzt sagen, ich brauche ein größeres Bett. Aber
ich liebe das auch, in so einer Koje zu schlafen, habe ich mir als Kind immer gewünscht. Ja. Und guck mal hier, wenn du den Werkstoff, das ist genau der gleiche Text wie vorne im Fahrerhaus. Der hat so eine Unterkaschierung im Bett selber hinten drin, die Wandverkleidung. Ja. Ist unwahrscheinlich geschmeidig, ne? Kannst du feucht abwaschen, nimmt überhaupt keinen Dreck an, das Zeug. Und macht nochmal so einen behüteten Charakter rein. Es macht auch eine tolle Akustik. Hier steht ja jetzt nicht viel drin und trotzdem hast du trockenen. Ja. Du bist ja auch jemand, du bist so ein bisschen, ne? Also wenn die Autos schlecht riechen. Also er riecht nicht nach Oper, muss man sagen. Er riecht nicht nach Rottich irgendwo. Viele haben sich beschwert, die gesagt haben, wie kannst du nur sagen, er riecht nicht nach Oper? Ja. Muss ich dazu sagen, ich bin selber 54. Es gibt Autos, da gehst du rein, da weißt du genau, da war ein älterer Herr drin. Es ist oft so. Keine Ahnung, wie das passiert, aber es ist so, es gibt so einen Geruch. Das hast du hier nicht. Nee, er riecht sehr angenehm. Ich meine, es ist ein bisschen wärmer jetzt hier drin, weil die ganze Beleuchtung läuft. Und, ich bin selber Opa, also insofern schon, ja, doppelter. Ich bin auch schon 50 und bin noch kein Opa, ne? Ja, das ist die Wetterstation. Hier gibt es ein Bluetooth-Radio und wir haben diese netten, guck mal, ich meine, kennst du die? Ja. Lumicol, ne? Kannst du per Berührung dimmen und heller und dunkler machen und die behalten immer ihren Stand am Schluss, ne? Und kannst du natürlich auch ausmachen, indem du einmal drauf drückst. Ich finde die ganz cool, die Sachen. Weil da brauchst du keine Schalter, du hast lieber in die Sachen investiert, in eine teure Technik. Kühlschränkchen habe ich ja erklärt, da ist nur ein reiner Kühlschrank, weil vorne die Kühlbox ist. Und ansonsten von der Verstauung hier recht großzügig. Doch noch. Mach mal auf, bitte. 4,50 Meter. Ja, ihr seid eine Manufaktur, ihr kommt aus der Nähe von Würzburg. Ja, genauer gesagt Wertheim Village, bei Wertheim hier der Kleiderschrank. Ne? Also wenn man vorbeifährt an der Autobahn Wertheim Village, dann seid ihr schon fast richtig. Wie weit ist das weg von Wertheim Village? 10 Kilometer knapp. Ja. Na, guck mal, hier ist richtig kalt sogar. Ne? Merkst du das? 5 Grad. So, und hier ist ein bisschen, da ist das Unterding, das ist mal so ein kleiner, es geht sogar. Hier ist die ganzen Sicherungsbereiche für den Niedervoltbereich, die Fernbedienung für die Klima, ne? Staukasten. Klima verbaut. Ne? Okay. Auch dabei bei dem Preis, ne? Ist ja gar nicht so WLAN-Router hier von Netgear, auch verbaut bei dem Preis. Ne? Und wie du schon gesehen hast... was ist mit Kabel? Die Beschriftung, gibt es einen Schaltplan mit? Ja, natürlich. Beim Auto? Bei uns ist das alles relativ, guck mal, wie Manufaktur, aber trotzdem super schön beschriftet, schön strukturiert. Guck mal, wie schön die verflechtet hier reinlaufen. Also handwerklich würde ich mal sagen, kann sich da keiner beschweren. Ne? Kleiner Spiegel noch, um mal zu gucken, ob die Augenschminke auch gut sitzt. Ne? Also ich finde, ich baue mir gerade den gleichen Schnitt. Jetzt oute ich mich hier. Nur ein bisschen größeres Bettchen, weil das Bad ist mir fast eine Ecke zu breit hier. Geh mal rein, bitte. Ja, na, guck mal hin, das hat hier 80 cm. Du bist 1 Meter Höhe? Ja, 1,82 Meter, also bis 1,95 wird es gehen. Und hier haben wir in die Schräge hinein, also wir stehen jetzt hier, das ist auch das Coole, das ist der Grauwassertank hier. Also wir duschen in den Grauwassertank rein. Und selbst wenn du jetzt um die Schräge optimal mit einzubauen, die der Aufbauer drin haben, aber das Klo auf einen angeschrägten Grauwassertank gestellt. Siehst du das? Cool, ne? Das Interessante ist, dass das Pipi direkt vorne in diesen Tank reinläuft. Genau. Es läuft wo rein? In einen 30 Liter Pipi-Tank. Okay. Ja, also ein separierter Tank rein, also nicht in den Grauwassertank. Das wäre schlimm, weil dann wird sich direkt Geruch bilden. Genau. Pipi, ja, was glaube ich kein Wasser kriegt, riecht nicht. Genau, also das stimmt so ganz nicht. Man muss schon ein bisschen aufpassen, es konzentriert sich relativ stark. Ja, und hier ist nochmal ganz einfach gehalten, hast halt in dem Duschbereich noch einen Vorhang. Aber ich finde es, also ich mag das so. Es ist ja auch ein kurzes Fahrzeug, muss sagen. Frieda hat eine Gesamtlänge von 7,50 Meter knapp. Ja, überleg mal, der Haufen, den ich dabei habe, im Moment Weißware, wie man sie nennt, 7,90 Meter. Ja. Und der Platz hier viel größer, die Stehhöhe enorm, die Gesamtfahrzeughöhe, was hat der? 3 Meter mit der Solaranlage, ich glaube nur knapp 3,70 Meter oder 3,65 Meter. Wir haben den vorne in der Visualisierung vom Navi mit 3,75 gesehen, aber so hoch ist er nicht ganz. So, hier vorne hast du ein Schränkchen. Ja, ganz normales Schränkchen. Wir bauen ja hier klassisch nach Vorstellung, also auch mit Ablagen, mit strukturierten Ablagen hier. Ne? Ja, es ist im Großen und Ganzen nett gemacht, auch mit diesem etwas dunkleren Fußbaum. Ne? So, also das kann ich unterschreiben. Er riecht ganz sauber, ganz fein. Das ist, glaube ich, wichtig. Dann die Küche. Wie wird das ausgesprochen von der Kaffeemaschine? Was ist? Oh ne, das weiß ich. Also wie ist es irgendwas Nordländisches? Ne? Nordländisches. Hast du das? Nö. Jösland ist aber angeblich laut dem Eigentümer was sehr Wichtiges.
denke ich auch. Es ist auf jeden Fall ein Kaffeefanatiker, weil meistens sehen wir diese elektrischen Kaffeemaschinen und es scheint noch ein richtiger Espressoautomat zu sein. Ne? So, hier hast du ein Frankefeld. Genau, ich habe hier ein Frankefeld mit einem eingearbeiteten Schnittbrettchen, ne? Also alles Fußkeramik mit... Das Wasservolumen, was hat er? 500 Liter. 500. Ja. Abwasser? Abwasser ein bisschen über 200 oder um die 200. Ja, schöne bremsende Auszüge, ne, mit Gegenhaltung. Den bewährten Triplex, den verbauen viele unserer Kunden oder den wünschen sich viele, weil 3 Flammen, Gasbackofen integriert, wir haben einen Gastank hier und was ganz nett ist an dem System ist immer, dass du doch einen Spritzschutz mit hinten integriert hast, um nicht alles voll zu kochen. Ne? Solar und auch? Solar 3x360 WP. Also 1, der macht auch im Schatten, oder? Ja, das funktioniert mit den nutzbaren 400 Ampere auf 24 Volt Lithium. Ist es schon ausreichend staffiert. Ne? Wir haben den ganzen Tag jetzt beim verhaltenen Wetter hier Licht laufen. Guck mal, alles läuft die ganze Zeit. Und 100%, der hängt nicht am Strom. Der hängt nicht am Strom. Ne? Und auch der Boiler läuft und die Heizung. Ja, weil wir mal gucken wollten, ob kann ich die Klimaanlage abends mal eine Stunde anmachen, wenn es tagsüber die Sonne... Überhaupt kein Problem. Mach mal bitte unten so ein Fach auf. Ja, mache ich gerne. So, auch das ist tief, da kannst du Töpfe und alles reinmachen, Vorräte. Auch das bremst wieder, das hat einen Gegenhalt auch wieder, dass man es offen lassen kann. Man könnte jetzt über die Metall-Pushloks diskutieren. Ich finde es ja auch alles nicht. Der hat ein Problem, den müssen wir neu machen. Das hat sie mir auch erklärt, die Eigentümerin. Den müssen wir mal neu machen. Ist aber auch kein Thema. Hier ist natürlich, wenn die Leiter, diese elegante Brustleiter, die könnte ich jetzt hier wegräumen, dann ist das alles kein Problem. Und genauso gibt es dazu, weil achso, barfuß. Ja. Die Eigentümerin, der war diese Leiter immer etwas, deswegen gibt es ein sogenanntes Leiterprovisorium, was sich nach Aussage der Eigentümer, die das natürlich selber gebaut haben, nicht die Fachfirma, sehr bewährt hat, weil man einen breiteren Aufstieg hat. Ne? Ich meine, das kommt auch farblich dann nochmal entgegen und du weißt ja, wie es ist, nichts ist so beständig wie ein gutes Provisorium. Ne? Aber da würdest du sagen, wenn das jemand haben möchte, da könnt ihr nochmal drüber schauen. Ja, also meines Erachtens ist es ja auch für einen Normalsterblichen völlig in Ordnung, mit dieser Schiffsbettleiter zurechtzukommen, weil es ist ja nicht so ultimativ hoch. Es wäre jetzt ein Aufstieg und im Endeffekt brauchen wir noch eine Stufe. Ne? Das ist ja wunderbar. Ne? Okay, verstehe. So, jetzt, wenn ich das haben möchte, es gab schon Interessenten hier in Friedrichshafen. Also ich bin der Meinung, das wird nicht sonderlich alt bei uns, weil es einfach, guck mal, wenn wir es neu machen würden, kostet ganz, ganz deutlich über 400.000 mittlerweile. Und das hat alle Annehmlichkeiten. Man könnte natürlich darüber diskutieren, dass man außen nochmal mit der Poliermaschine behandelt. Aber ansonsten, du musst es so sehen, wenn der 20.000 Kilometer hat, ist er eigentlich best off, weil wenn es Probleme mit dem Feuerwehrbasisfahrzeug geben würde, werden die jetzt schon gekommen und alle Sachen sind passé. Gibt es einen Fettkurs bei euch? Was für ein Kurs? Man muss ja irgendwas fetten hier, irgendwelche Lagerfetten. Ja, es gibt, wir machen ja teilweise sogar Schulungen für die Kunden. Das ist aber auch kein großes Thema bei dem Auto. Weil ich Leute gehört haben, die gesagt haben, ich muss erstmal alle Stellen finden, die gefettet werden müssen. Ein paar Stück sind es, aber nicht jeden Tag, oder? Nicht jeden Tag, nein. Das, wenn du nach der Wasserfahrt machst und ansonsten 3-mal oder 4-mal im Jahr beim normalen Gebrauch, ist es kein Problem. Was hast du gelernt? Du, ich bin gelernter Maschinenbauer und habe lange Jahre auch Anlagen gebaut. Und, hast du studiert, oder? Ich habe mal studiert, ja. Was hast du studiert? Maschinenbau, Fachbezug Energie- und Wärmetechnik. Fertig? Ja. Fertig studiert? Fertig studiert, okay, ja. Ich fand, viele haben ja mal studiert, und dann, aber das ist so, du hast eine Firma, du hast mich mal eingeladen, ich war noch nicht da, ich fahre jetzt am Montag nach Würzburg, ich müsste fast vorbeikommen, aber ich schaffe es nicht. Spannend bei uns. Ja, also, spannend. Musst du mal machen. Ich mache einen Film noch, wir beide filmen ja schon ein bisschen zusammen, alle Fahrzeuge bei euch, ihr baut 60 Fahrzeuge ungefähr im Jahr? Ja, also Zielrichtung ist um die 50, tun wir so vielleicht dieses Jahr 40, 45. So, und das Besondere ist, der Kunde könnte sein Fahrzeug mitnehmen. Genau. Du hast aber immer so Basisfahrzeuge, die du schon immer guckst auf dem Hof, wo einer mal schauen kann. Hast du noch ein paar? Ja, also wir haben insgesamt auf dem Hof über 100 LKWs stehen, aber frei sind vielleicht 10 oder 15. Aber ich habe immer interessante Autos tatsächlich. Hast du auch kleinere Autos? Hast du? Ja, also bei uns geht es so ein bisschen los, so richtig, ja, bei 7,5 Tonnen schon. Okay. Also T2, Varios zum Beispiel, immer gerne gesehen, da habe ich ab und zu mal einen oder einen anderen. Ne? Also das funktioniert auf jeden Fall. So, das ist quasi, wenn man so ein Fahrzeug kriegt, die sind von dir handverlesen, die werden gekürzt, die werden aus der Praxis, kommt das Ganze raus. Du selber fährst auch? Ich fahre selber, ja. Ich habe selber einen sehr spannend aussehenden MAN.
Ja. Sollen wir kurz mal sehen? Was denn hier? Nee, habe ich hier nicht dabei. Habe ich vor 10 Jahren gemacht. Du hast so ein Servicefahrzeug, was immer mitfährt, falls irgendeiner mal liegen bleibt. Wir haben sogar 2 Servicefahrzeuge. Einmal ein 7,5 Tonner, dass auch die Belegschaft mit altem Führerschein noch fahren kann. Und unsere neue Errungenschaft von diesem Jahr, nämlich unser Beast Reloaded, so nennen wir das Auto, weil es gab ein Beast ohne Reloaded. Das ist dieses Fahrzeug dort hinten, das also aktives Rallye- und Werkstattfahrzeug ist. Das fährt immer bei den Touren mit als Support und als Serviceauto. Ne? So, Tobias Teichmann von der Firma 4Wheel24. Das S habe ich schon weggelassen, hast du gemerkt? Ja, sehr gut. Du bist lernfähig. Ich bin lernfähig. Ja, absolut. Denn das Ganze, Spaß, ja. Ganze macht Höllenspaß mit dir zu produzieren, weil die Fahrzeuge, jedes Fahrzeug ist ein individuelles Fahrzeug. Könnt ihr die Höhe von der Kabine beeinflussen? Ja, natürlich. Geht. Jeden Zentimeter, genau wie die Leute es wollen. Okay, das ist eine Manufaktur, ihr macht das Zentimeter genau. Und das Ganze ist trotzdem eine Serie. Das heißt also, ihr erfindet jetzt nicht alles neu, sondern... Nee, wir bleiben immer auf einem Standard so ein bisschen. Also die Sachen wiederholen sich. Ne? Ein bisschen auf ein paar Aufnahmen. Wenn Leute halt ganz andere Wünsche haben, können wir die genauso realisieren. Jetzt hast du zufälligerweise sogar 2. Genau. Das ist noch ein besonderer For Sale, der da ist. Den machen wir vielleicht im gleichen Video morgen. Ja. Denn ich werde morgen, erster Termin werde sein, ich bin hier. Sehr schön, ja. Ab wann können wir drehen morgen? 9 Uhr? Mir aus ab 9 Uhr. 9 Uhr. Bin ich um 9 Uhr hier? Wunderbar. Und dann drehen wir weiter. Tobias Teichmann, 4Wheel24. Und das Ganze drehen wir heute am 29. Juli 2022 in Friedrichshafen. Das ist die Messe. Tschüss, Tobias. Tschüss. Sven.